Zum bewährten Ensemble in Würden zählt Carlos DZ vom Cantus aus der Varika von La Vallo Conte. Die Mutter brachte aus Anpaarung mit Cash auch die gekürten Söhne Chamberlain D. und Comanche D. Alle entstammen gemeinsam dem Stamm 776. Diese drei Ziffern kommen einer magischen Formel gleich, denn dieser Stamm ist gewissermaßen das Tafelsilber der Holsteiner Zucht. Kaum ein zweiter Holsteiner Stamm kann ähnliche Bedeutung und Verbreitung aufweisen wie dieser ursprünglich auf dem Hof Balmann Herzhorn-Moorhufen beheimatete Stamm 776. Carlos DZ war nach Seriensiegen in Springpferdeprüfungen vielfach hochplatziert in S-Springen, auch auf internationalem Level. Aus seinen ersten Jahrgängen waren die ersten Nachkommen bisher schon in Klasse M und S erfolgreich. Karl Waren wurde 1999 der erste Sohn des Carlos DZ in Zweibrücken gekürt. Die ersten Jahrgänge in Holstein glichen einem Paukenschlag. Seine Nachkommen wurden in hoher Frequenz prämiert und hatten einen sehr guten Markt. 2007 stellte er das Siegerstutfohlen beim Dithmarscher Fohlen-Championat. Carlos DZ ist zugelassen für Holstein, die süddeutschen Zuchtverbände, Oldenburg, Italien und das European Startbook Zangersheide. Hier unter dem Springsattel von Björn Nagel anlässlich der Hengstvorführung in Heide. In Holstein erhielt Carlos DZ die Zuchtzulassung über Eigenerfolge im Springsport der Klasse S.